Oha! Nice, Ed, nice. Das war nicht so Goal. Distanzschuss Fallrückzieher. Kollege. Hallo miteinander. Hallo. Grüezi. Grüß Gott, hallo. Hey, Hola. hallo. Wieder her nicht? Immer noch. Man Match 3, Revanche. Sie haben uns aber ja gut bezahlt und haben wir gedacht, ja komm, machen wir das mal. Sind wir ein bisschen aus dem TS raus? Das ist mühsam. Auto, hä? Also, Auto. Mit wem Dann bin bin ich? ich. Ja. Nice! Nein! Killer, Killer. Cheater, Cheater. Sehr schön, Ed. Hast du gesehen, das Schicksal hat uns zusammengeführt? Ja. Nein, oder? Oh, Und, easy. Nein! Schicksal. Warte, lass. Nein! Nein! Scheiße, sorry, Mann, du hast mich angeschossen. Ist schon gut. Hoppla! Was hat? Nice. Aber ein Dream Team, ey. Ihr sind so Noobs, ey. Oh, schön, schön. Easy! Yes! Ey, das geht doch nicht! Ja, und sonst läuft's wirklich gut. Nein, ich nehme noch Kaffee. So, gehen wir wieder. Ja. Ja. So, komm jetzt. Hör, wo ist der Ball? Hast du Nein. das gesehen? Schau, ich hab gar nicht müssen machen, es geht gut. Nein. Nein, was mache ich, Mann? Ich stehe vor dem Goal, ey. Ah, dann mache ich noch halt, oder? Nein! Schön! Fallrückzieher, Fallrückzieher! Bleib weiter. Fuck, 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 fuck. Nein! Nice! Nein! Nein! Oh. Ja, schon Abklatschen! gut. Schon gut, schon gut, schon gut. Warte schon, wo bist du? Wo bist du? Wo bist du? Ah, da. Oh, fuck. Du gehst wieder. Ja, Aber das noch mit in die andere Hälfte. Mal schauen. Ja, gut, Ja, ich hab's das knapp drüber geschafft. Oh. Oha! Gerne, sie. Oha! Nice, Ed, nice. Das war nicht so Goal, ey. Distanzschuss, Fallrückzieher. Kollege. Das ist Du bist echt elegant runtergefallen. so geil. Ich muss, ja. Ja. Ey, was soll die Scheiße? Oh mein Gott. Das melde ich mit einer Versicherung. Nein! Fuck, man. Nein, oder? Oh! Oh, wer der Ich kann mir sagen, das ist doch ein Witz. Ich bin gerade auf den Ball zugefahren, ich nehme mal etwas zurückschauen. Oh mein Das Gott. wäre typisch die, die werden nicht rein. Ich muss, ja. Ja. Honey Shot. Da hast du, komm. Trasse Nein, nicht. nein, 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 nein. Warum fahre ich hinter sie, Mann? Die Frage. Nein, Mann. Schau, wie wir die auseinandernehmen, die zwei Kackfotzen. Wir kommen schon noch, wir kommen schon noch. Wir sind am Aufwärmen. So. Du musst gehen. Mhm. Los. Los! Okay. Aber es ist gut gegangen. Oh shit, oh shit. Nein, Mann. Schön. Gut. Oh. Wow, that's safe. Tschüss, Tore. Schön. Nein, nicht. Nice. Oh, verdammt, Ich hab dich Mann! gestoßen, glaubst du? Ja, du stoßt Ja, ja, das das ist das. Ich kann Arsch wollen berühren, weißt du? Du hast den Eddie gestossen. Nice. Ich kotze. Dream Team. Du musst. Ja. Gehen wir zusammen. Oh Kacke, oh Kacke, oh Kacke. Oh. Wie hast du das denn noch geholt, ey? Ich hab den schon drin gesehen. No! Ah! Komm, die. Sehr gut. Nein! Nein, schon wieder! Du hast es mit der Latte, hä? Ey, Mann, jedes Mal. Er macht einen, wir machen einen. Aber look, schon wieder so ein geiler. Ding, Das ist ding. gut. Er will einfach nie rein. Die randalieren wir auch da vorne. Oha, Shit, das hätten wir nicht sollen, das hätten wir nicht sollen. Ja, schon gut, schon gut, schon gut, schon gut. Ja, Rücken Versatz nämlich. Ist alles noch im grünen Bereich. Jetzt ist es mir so orange. Wie lange der in der Luft ist, ey. Hey, schau, wie wir da warten. Ah. Oh, Kacke! Wir warten so wie heute dort davor, weißt du? Ich will nachmachen. Ich hab den Rücken weggekickt, mach noch! Wir hätten nur geradeaus müssen. Schau, wie schön ich den Rücken. Das siehst du nicht. Ich Aber leg du siehst den schon noch Rücken weg. witzig, wir sind beide am Warten auf den Ball. Ah, fuck, man. Eingang. Ja. Oh! Sorry. Voilà. Ah. Hoppla! Nein! Was mache ich, Mann? Nein, was mache ich? Ihr verteidigt. Was hat denn so Rücken gemacht? Ich glaub's nicht. Oh Mann. Oh. Nein, nicht so. Ich brauch mal ein bisschen Boost. Oh mein Gott. Oh, der kommt wunderschön. Führe, führe, führe. Oh mein Gott. Bitte gang rein. Bitte gang rein. Nein! Nicht so einfach. Oh mein Gott. Gut. Bitte. Gut. So kann man. Oh, schön. Was mache ich? Sehr gut. Täuschen, Kollege, täuschen. Schon gut. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh, sorry. Schon gut. Schaffen wir noch zwei Goals? Sicher. Hoppla! Da, Hoppla! Komm, Ed, komm, Ed. Nein, Mann. Scheiße. Oh, Das fuck, kommt, drücken wir Mann. noch einen. Bist du Mitte? In der Mitte, ja. Der ist ein bisschen schnell gekommen. Oh, sorry. Ja. Schade Schokolade. Komm nochmal. Gut. Nein, Mann. Zweimal Easy. gegen mir. das tut mir Also. Wie werden wir dem sagen? Easy Rippig. Ich weiß nicht, aber das Mal habe ich drei Goal geschossen, von dem her. Das Ja, ist so viel mir- geschossen wie die anderen zwei Deppen. Ich habe mehr als du geschossen. Ja. Du hast mich. Acht Schüsse.